Ja, Alhamdulillah, jetzt geht es los. Wir sind in Mendig und die ganze deutsche Jamaat ist in Erwartung, was passiert dieses Jahr bei der Jalsa Salana. Das erste Mal für uns ein großer Platz, wo wir alles selber aufbauen müssen. Ungewohnt für uns. Ungewohnt, weil wir die letzten 20, vielleicht 30 Jahre in Hallen waren, wo alles schon fertig war und wir reingekommen sind und nur noch so Finishing-Arbeiten gemacht haben. Eine Woche und dann ging's los. Jetzt haben wir angefangen von Anfang an. Das war ein ganz freier, grüner Platz und jetzt ist es eine Zeltstadt. Und jetzt müssen wir diese Zeltstadt mit Leben füllen. Und es wartet viel Arbeit auf uns. Und Jazakumullah an Sie alle, dass Sie heute hier sind und anfangen. Es waren natürlich auch schon vorher Leute da, aber heute beginnt die Arbeit auf einem höheren Level, mit mehr Manpower. Man sieht an den Autos drumherum, es hat sich in den letzten 3-4 Tagen unwahrscheinlich viel schon verändert und jetzt werden diese Zelte auch gefüllt. Aber ich möchte auf eine Sache hinweisen, es wird nicht einfach. Wir dürfen das nicht auf die leichte Schulter nehmen. Wir haben ein gutes Beispiel, die Nachbarjamaat von uns, UK Jalsa Salana, die auch Hasuriak das bei sich hat, unseren Kalifen, möge Allah sein Helfer sein, und die seit 20 Jahren diese Jalsa Salana in Hadikatul Mehdi macht und sich jedes Jahr verbessert. Immer wieder Fehler findet, die sie versucht auszumerzen und zu verbessern. Und wir fangen jetzt erst an. कदम दोस्तों देखो रुकने न पाए कदम दोस्तों आगे बढ़ते रहो दम Wir würden uns freuen, wenn Sie unseren Kanal abonnieren, dieses Video